und allem nichts wird ihn mehr erschrecken. Aber freilich, die Kunst des Lächelns hat er auch vergessen, auf immerdar. Mir schaudert, Gott bewahre mich vor solchem Wahn. Wie kamst du so jung zu so fürchterlicher Weisheit? Freund, mit deinen Gedanken allein ergrübelst du die Wahrheit nicht, erleben musst du sie. Und nur, wenn du des Mannes Leben kennst, begreifst du, was er denkt und wie er denkt. Und auf dass ich dir nicht länger erscheine wie ein irrer Träumer, wie ein Weichling, der sich gern in seinen Schmerzen wiegt, und damit ich dein Vertrauen und deine schöne Freundschaft ehre, vernimm, höre ein kleines Stück meines Grams. Das Größere, das unendlich Größere, behalte ich noch für mich, sagte er schmerzlich, die Hand auf die Brust drückend. Es kommt wohl noch die Stunde, auch für dies. Vernimm heute nur, wie über meinem Haupt der Stern des Unheils schon leuchtete, da ich gezeugt ward. Und von all den tausend Sternen da oben bleibt nur dieser Stern getreu. Du warst dabei, du erinnerst dich, wie der falsche Präfekt mich laut vor allen einen Bastard schalt und mir den Zweikampf verweigerte. Ich musste es dulden. Ich bin noch Schlimmeres als ein Bastard. Mein Vater Tagila war ein tüchtiger Kriegsheld, aber kein Adeling, gemeinfrei und arm. Er liebte schon seit der Bart ihm spross Gisa, seines Vaterbruders Tochter. Sie lebten draußen, weit an der äußersten Ostgrenze des Reichs. An dem kalten Ister, wo man stets im Kampf liegt mit den Gepiden und den wilden räuberischen Sarmaten und wenig Zeit hat, an die Kirche zu denken und an die wechselnden Gebote, die ihre Konzilien erlassen. Lange konnte mein Vater seine Gisa nicht heimführen,